Was liebst du an Veleda? Oh, was liebe ich an Veleda? Ich liebe die Gerüche. Ich habe tatsächlich das Gefühl, wenn man Veleda benutzt, dann hat es wirklich mit Wohlbefinden zu tun, mit Gemütlichkeit, mit Selbstpflege. Veleda begleitet mich schon mein ganzes Leben. Ich bin damit groß geworden. Ich liebe Veleda und ich bin total froh, dass wir zusammengefunden haben.